21 Zitate zum Thema Essen. Ein gutes Essen bringt gute Leute zusammen. Sokrates. Essen ist die halbe Nahrung, Schlaf die andere. Aus Schweden. Bei gutem Essen möchte man am liebsten platzen, bei schlechtem Essen am liebsten hungern. Aus China. Essen und Beischlaf sind die beiden großen Begierden des Mannes. Konfuzius. Der schönste Tisch ist ohne Essen nur ein kahles Brett. Aus Kasachstan. Das gemeinschaftliche Essen ist eine sinnbildliche Handlung der Vereinigung. Novalis. Essen und Trinken hält Leib und Seele zusammen. Deutsches Sprichwort. Man muss essen, als wäre jeder Baum ein Galgen. Aus Holland. Ich liebe das gute Essen. Und je älter man wird, umso mehr spürt man, dass Essen wie Sex ist. Ein körperliches Lustgefühl, das mitunter zu einer Art Orgasmus führt. Bud Spencer. Man muss den Braten nicht vom Spieße essen. Homer. Wenn das Essen am besten schmeckt, soll man aufhören. Deutsches Sprichwort. Essen ist ein Bedürfnis des Magens, Trinken ein Bedürfnis der Seele. Essen ist ein gewöhnliches Handwerk, Trinken eine Kunst. Claude Tillier. Bestrebe dich beim Mahle weniger zu essen als die anderen. Fast alle Menschen essen mehr, als sie brauchen. Karl Ludwig Schleich. Du darfst alles essen, aber nicht alles wissen. Deutsches Sprichwort. Allein zu essen ist für einen philosophierenden Gelehrten ungesund. Immanuel Kant. Wer den Kern aus einer Nuss essen will, soll die Nuss zerbrechen. Erasmus von Rotterdam. Wer mit will essen, der soll auch mitarbeiten. Deutsches Sprichwort. Jungen Leuten ist Freude und ergötzen so vonnöten wie Essen und Trinken. Martin Luther. Ein Herz, das heiter und beim Mahl fröhlich ist, sorgt für gutes Essen. Bibel. Brot und Salz wird einen knurrenden Magen gut beruhigen. Horaz. Nach einem guten Essen ist man bereit, jedem zu verzeihen, selbst den eigenen Verwandten. Oscar Wilde.